Die Schweiz ist das einzigste Land, wo man drei Küssli gibt. Also links, rechts, links. In jedem anderen Land, wo ich bis jetzt war, in Deutschland, Frankreich, irgendwo, keine Ahnung, dort, wo meine Verwandten halt daheim sind es zwei. Wisst ihr, wie mich die schauen, wenn ich immer noch zum dritten will angehen? Ich denke dir, du willst gerade mit mir rummachen, oder was ist los? Selbst in der Schweiz kommt man meistens nicht darauf klar, ob man schon zwei oder drei hat. Meistens fragst du noch so: „Haben wir jetzt zwei oder drei? Ah, komm, noch mal eine, komm.“ Meistens da bei den Grosseltern. Wait, was sind Grosseltern, ihre Geschwister für mich? Ah, das sind Grosstanten. Ah, ich habe so ein Durcheinander mit diesen Huren. Ich glaube, Grosstanten und Grosonkeln. Wenn du dann bei deinen Grosstanten so die Küssli gibst, hast du immer noch den Backenzwirbler bekommen. Der da. Und dann irgendwie noch so: „Wow, du bist aber gross geworden.“ Meine Grosstanten oder Grossonkeln, die irgendwie in Italien die sind, dort bekommst du meistens so einen Klaps über. Und so ein: „Ja, gross bist du geworden, hä? Ja. Ah, Jesus Christ.“ Woher kommt eigentlich das mit dem Küssen? Also, ist das irgendwie einfach so, also woher? Ist ein Mensch drauf gekommen und hat gesagt: „Nein, für so Verwandte oder so, wenn man irgendwie geht besuchen, dann geht man einfach links, rechts, links.“ Bei uns haben wir eben jedes Jahr ein Familienfest und mein Großvater hat 14 Geschwister gehabt. God damn! Könnt ihr euch mal vorstellen, was ich da durchgehen muss. Aber trotzdem, ich habe alle so gern. Die sind alle so lieb jedes Mal.